Gut, so. Und da haben wir den UAE-Druid, den ein USB-OTG-Kabel und unseren alten Saitek Dual Analog. Das Ganze haben wir im Diagnostik-Tool installiert. Ja, und jetzt haben wir da ein Spiel reingeladen. Dann starten wir das einmal. Und die Anastasia, hallo, wird jetzt mal da spielen. So, Ich weiß nicht. gut. Ich kann das sicher nicht gut. Sicher. Und los geht's. Auf unserem LG G-Pad 8.3. Knopfdrücken unten. Jawohl, lädt. Mhm. Du spielst einfach. Ich weiß nicht, wie es funktioniert. Ja, sehr schwer. Das ist nicht schwierig. Und schießen. Ach so. Nein, was? Aber dann sehe ich ganz nicht. Hey. Zuerst die Waffe aufsammeln, immer auf den Knopf drücken, Dauerfeuer. So, jetzt gehst du mal links, jetzt hat er mal extra. Gehst du links rauf, links. Nicht das darfst du nicht mehr. Links. Achtung, da kommen zwei Männchen jetzt rein. Achtung, drüber, Das Luca! muss man sagen. Hab ich doch gar gesehen! Ja. Links! So schon früher. So, jetzt gehst du da rauf. Wie juckt man nochmal? Laufwerk, aha. Hui. Bam, bam, bam. Der Sound geht mal schon gut. Immerhin 25 Frames.